Geselligkeit 71. Mir ist ein Gedanke gekommen, den ich gerne mit Ihnen teilen möchte. Ich habe über die Dinge nachgedacht, die einen Menschen daran hindern, sich zum Besseren zu verändern. Leider erleben manche Menschen Prüfungen und leichte Zeiten, ohne dass sich ihr Charakter dadurch positiv verändert. Obwohl es viele mögliche Ursachen gibt, wird in diesem Kapitel nur eine davon besprochen. In manchen Fällen ändern sich Menschen nicht zum Besseren, weil die Menschen um sie herum sie nicht dazu ermutigen. Tatsächlich haben viele Menschen die Angewohnheit, anderen nur auf die Schulter zu klopfen und ihnen zu sagen, was sie hören wollen. Sie glauben irgendwie, dass dies der Charakter eines guten Gefährten und Freundes ist. Sie glauben fälschlicherweise, dass ein solches Verhalten ein Zeichen ihrer tiefen Liebe und ihres Respekts für andere ist. Aber das ist völlig falsch, da dieses Verhalten einen nur dazu ermutigt, seine Einstellung beizubehalten, ohne sie zu verbessern. Es ist nichts falsch daran, anderen emotionalen Trost zu spenden, aber ein guter Freund wird immer freundlich darauf hinweisen, wie sein Freund oder Verwandter seinen Charakter verbessern kann. Dies wird tatsächlich die Qualität und die Bedingungen des Lebens seines Gefährten in dieser und in der nächsten Welt verbessern. Anderen bloß auf die Schulter zu klopfen, wird ihnen nur vorübergehend Trost spenden, aber in keiner Weise die Situation oder ihren Charakter verbessern. Die richtige Einstellung kann erreicht werden, ohne andere zu missachten. Dies ist die Pflicht einer Person gegenüber anderen, insbesondere ihren Verwandten. In Wirklichkeit ist es so, dass ein Freund oder Verwandter, dem sein guter Rat missfällt, die Beziehung zu ihm nicht schätzt. Man sollte sich niemals von irgendetwas, wie zum Beispiel dem Alter einer Person, davon abhalten lassen, die Wahrheit zu sagen und ihr freundlich zu raten, ihre Einstellung zum Besseren zu ändern. Selbst wenn es die eigenen Eltern sind, sollte man dieser Pflicht nachkommen, denn dieses Verhalten ist das Wesen einer freundlichen Behandlung. Einfach still zu bleiben, nur weil es die eigenen Eltern sind, sollte nicht die Einstellung einer Person sein, es sei denn, man weiß, dass ein Ratschlag ihnen nur weitere Probleme für alle einbringen wird. Eine Schulter zum Ausweinen ist nur dann wirklich nützlich, wenn sie dazu führt, dass sich eine Person zum Besseren verändert. Selbst wenn die Einstellung einer Person in einer bestimmten Situation richtig ist, gibt es dennoch immer Lektionen, die sie aus der Situation lernen kann und auf die sie von anderen hingewiesen werden sollte. Abschließend muss man anderen raten, Gutes zu tun und sich vom Bösen abzuwenden und nicht nur emotionale Unterstützung zu bieten, indem man anderen einfach auf die Schulter klopft. Kapitel 5 Al-Ma'ida, Vers 2. Und helft in Rechtschaffenheit und Frömmigkeit, aber helft nicht in Sünde und Aggression. Geselligkeit 72. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. Ich dachte über etwas nach, worüber sich die Leute im Allgemeinen beschweren, vor allem Eltern. In der Jugend bilden Menschen aufgrund mangelnder Verantwortung und gemeinsamer Tagesabläufe, wie B. dem Besuch derselben Schule, starke und enge Bindungen zu anderen Menschen, wie B. Geschwistern oder Freunden. Aber im Laufe der Zeit, wenn die Verantwortung der Menschen zunimmt und sich unterscheidet und sich ihr Tagesablauf ändert, nehmen die Menschen unterschiedliche Charaktereigenschaften an. Dies führt dazu, dass die Bindungen zwischen ihnen schwächer werden und sie sich in manchen Fällen ziemlich voneinander entfernen. Dies kann man oft in Haushalten mit vielen Geschwistern oder unter Freunden beobachten. Es ist wichtig zu verstehen, dass Allah, der Erhabene, jeden Menschen mit seinem eigenen, einzigartigen Lebensweg erschaffen hat, der sich von den anderen unterscheidet. Dies ist ein Zeichen seiner unendlichen Macht. Bei Milliarden von Menschen sind keine zwei Lebenswege gleich. Die Unterschiede dieser Lebenswege sind der Hauptgrund dafür, dass Menschen sich voneinander entfernen. Beste Freunde werden nur noch dem Namen nach Freunde. Enge Geschwister entfernen sich emotional voneinander. Dies ist Teil des Schicksals und wirklich unvermeidlich. Es ist wichtig, diesen Punkt zu verstehen, da manche Menschen dadurch Allah, dem Erhabenen, undankbar werden können. Sie mögen die Veränderungen in ihrem Leben nicht, die zu Veränderungen in ihren Beziehungen zu anderen führen. Aber diese Veränderungen in ihrem Leben hat Allah, der Erhabene, gewählt. Also ist die Abneigung gegen sie eine Abneigung gegen die Wahl Allahs, des Erhabenen. Ein Muslim sollte die Dinge stattdessen positiv sehen.
Das heißt, sie sollten die Hoffnung haben, dass die starke Gemeinschaft, die sie einst mit jemandem teilten, eines Tages im Jenseits wiederhergestellt wird, jedoch auf einem viel höheren und unzerbrechlichen Niveau. Diese Hoffnung sollte einen Muslim dazu inspirieren, Allah, dem Erhabenen, gehorsamer zu sein, indem er seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und seinem Schicksal mit Geduld entgegensieht, im Wissen, dass dieses Ergebnis nur seinen gehorsamen Dienern zuteil wird. Darüber hinaus wird es einen Muslim dazu bringen, sich zu wünschen und zu flehen, dass sein Gefährte sich ebenfalls mehr anstrengt, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen. Dies ist gemäß einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 1534 eine rechtschaffene Tat. Sie werden auch dafür belohnt, dass sie gemäß dem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2515 handeln. Dieser besagt, dass ein Mensch kein wahrer Gläubiger sein kann, bis er für andere das liebt, was er für sich selbst liebt. Die Übernahme dieser Mentalität wird einem Muslim helfen, Undankbarkeit zu vermeiden, sich mehr darum zu bemühen, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen und mehr Belohnung zu erhalten, während er gleichzeitig hofft, erneut mit der starken Bindung gesegnet zu werden, die er einst mit seinem Gefährten teilte. Kapitel 15 Al-Hijr, Vers 47. Und wir werden alles entfernen, was in ihren Herzen an Groll ist, so dass sie Brüder sein werden, die einander gegenüber sitzend auf Thronen sitzen. Geselligkeit 73. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. Ich dachte über eine seltsame Haltung nach, die viele Menschen angenommen haben. Wenn sie zu Dingen befragt werden, von denen sie nichts wissen, geben sie statt der Wahrheit eine Antwort, die wenig oder gar keine Grundlage in der Wahrheit hat. Dies kann insbesondere in Angelegenheiten, die den Islam betreffen, zu einem ernsthaften Problem werden. Ein Muslim kann bestraft werden, wenn er falsche Informationen weitergibt, auf deren Grundlage andere handeln. Dies wird in einem Hadith in Sahih Muslim, Nummer 2351, angedeutet. Dies liegt daran, dass sie unwissentlich Dinge Allah, dem Erhabenen, oder dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zuschrieben. Wegen dieser Menschen wurden dem Islam seltsame Glaubensvorstellungen und Bräuche angehängt, die eine große Abweichung von der Wahrheit darstellen, die der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, gebracht hat. Tatsächlich sind viele der kulturellen Bräuche, die Muslime angenommen haben, weil sie glaubten, sie seien Teil des Islam, aufgrund dieser unwissenden Mentalität entstanden. Diese Leute glauben, dass sie vor anderen dumm dastehen, wenn sie einfach zugeben, dass sie etwas nicht wissen. Diese Mentalität an sich ist äußerst dumm, da die rechtschaffenen Vorgänger betonten, wie wichtig es sei, seine Unwissenheit zuzugeben, damit andere nicht in die Irre geführt werden. Tatsächlich betrachteten die rechtschaffenen Vorgänger nur die Person, die sich so verhielt, als intelligent und betrachteten die Person, die jede ihnen gestellte Frage beantwortete, als Dummkopf. Diese Haltung kann man oft bei Älteren beobachten, die ihren Kindern oft Ratschläge zu weltlichen und religiösen Themen erteilen, anstatt ihre Unwissenheit zuzugeben und sie an jemanden zu verweisen, der die Wahrheit kennt. Wenn Ältere so handeln, versäumen sie ihre Pflicht, ihre Angehörigen richtig zu führen, wie in einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 2928 angedeutet wird. Muslime sollten sich daher richtiges Wissen aneignen, sei es weltlicher oder religiöser Natur, bevor sie anderen Ratschläge erteilen, und wenn sie etwas nicht wissen, sollten sie es zugeben, da dies ihren Rang in keiner Weise mindert. Wenn überhaupt, werden Allah, der Erhabene, und die Menschen ihre Ehrlichkeit zu schätzen wissen. Geselligkeit 74. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. Es ist wichtig, dass Muslime einen wichtigen Punkt in Bezug auf die Erteilung von Ratschlägen an andere verstehen. Es ist die Pflicht der Muslime, anderen Gutes zu raten und das Böse zu verbieten, aber ein Muslim sollte sich nicht so verhalten, als ob er zum Herrscher über andere ernannt worden wäre. Diese Haltung führt nur zu Wut und Bitterkeit, insbesondere wenn andere ihren Rat nicht befolgen. Es ist am besten für Muslime, ihrer Pflicht nachzukommen, indem sie anderen Ratschläge erteilen, aber sie sollten es vermeiden, sich über das Ergebnis ihres Ratschlags Gedanken zu machen, ob die Person nach ihrem Ratschlag handelt oder nicht. Wenn Allah, der Erhabene, dem größten Lehrer und Führer der Menschheit, nämlich dem heiligen Propheten Muhammad,
Friede und Segen seien auf ihm, an vielen Stellen des heiligen Koran geraten hat, sich nicht über das Ergebnis Gedanken zu machen. Wie kann ein Muslim dann behaupten oder sich so verhalten, als ob er zum Herrscher über andere ernannt worden wäre? Kapitel 88 Al-Ghashiyah, Verse 21-22. Erinnere dich also, o Muhammad, du bist nur eine Erinnerung. Du bist kein Herrscher über sie. Ein Muslim, der sich wie ein Kontrollfreak verhält, wird nicht nur verbittert, wenn die Leute seinen Rat nicht befolgen, sondern es kann auch dazu führen, dass er es aufgibt, anderen Ratschläge zu erteilen, obwohl dies die Pflicht eines jeden Muslims im Rahmen seiner Möglichkeiten ist. Darüber hinaus führt diese Haltung dazu, dass Muslime sich selbst und ihre eigenen Pflichten vernachlässigen, da sie zu sehr mit den Pflichten anderer beschäftigt sind. Daher sollten Muslime standhaft bleiben, wenn es darum geht, Gutes zu befehlen und Schlechtes zu verbieten, sich aber nicht darum kümmern, was ihre Ratschläge bewirken. Geselligkeit 75. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. Es ist wichtig, dass Muslime korrekte und aufrichtige Ratschläge erteilen, da dies ein Aspekt des Islam ist, wie aus einem Hadith hervorgeht, der in Sunan an-Nasai Nummer 4204 zu finden ist. In Rechtsfragen besteht ein Aspekt davon darin, dass ein Muslim Ratschläge erteilen sollte, die auf dem Charakter des Ratsuchenden basieren, anstatt auf seinem eigenen Charakter. Dies ist in der Tat eine Tradition des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, der verschiedenen Leuten unterschiedliche Ratschläge gab, wenn sie zu derselben Sache befragt wurden. Dies ist wichtig, da Menschen unterschiedlich sind und was eine Person erträglich findet, kann für eine andere Person unerträglich sein. Daher ist es am besten, Ratschläge zu erteilen, die auf dem Charakter des Fragenden basieren. Diese Einstellung verringert die Wahrscheinlichkeit, dass jemand eine voreingenommene Meinung äußert, die auf seinen eigenen Charakter und seine Lebensweise zugeschnitten ist. Darüber hinaus ist es in Rechtsangelegenheiten in den meisten Fällen am besten, den Leuten nicht direkt zu raten, was sie tun sollen. Stattdessen sollte man sie beraten und ihnen dabei helfen, eine Liste mit Vor- und Nachteilen jeder möglichen Wahl zusammenzustellen und dann auf der Grundlage dieser Liste eine fundierte Entscheidung zu treffen. Dies wird höchstwahrscheinlich zu einem besseren und zufriedenstellenden Ergebnis führen und verhindert, dass eine Person in Zukunft ihrem Berater die Schuld gibt, weil dieser sie nicht direkt beraten und ihnen gesagt hat, sie sollten eine bestimmte Option wählen. Abschließend sei gesagt, dass sich niemand schämen sollte, wenn er zugibt, in einer Sache unsicher zu sein und anderen raten sollte, sich bei Bedarf von einer qualifizierteren Person beraten zu lassen. Geselligkeit 76. Mir ist ein Gedanke gekommen, den ich gerne mit Ihnen teilen möchte. Im gesamten heiligen Koran und in den Hadithen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, wird den Muslimen geraten, barmherzig zu anderen zu sein. Ein Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 1924 rät beispielsweise, dass Allah, der Erhabene, denen, die der Schöpfung gegenüber barmherzig sind, Barmherzigkeit erweist. Es ist wichtig zu beachten, dass Barmherzigkeit nicht nur durch Taten ausgedrückt wird, wie etwa durch Spenden an die Armen. Sie umfasst tatsächlich jeden Aspekt des Lebens und der Interaktion mit anderen, wie etwa die eigenen Worte. Deshalb warnt Allah, der Erhabene, diejenigen, die anderen gegenüber Barmherzigkeit zeigen, indem sie Almosen spenden, dass sie ihre Belohnung nur zunichte machen, wenn sie keine Barmherzigkeit durch ihre Worte zeigen, wie etwa indem sie die Gefälligkeiten aufzählen, die sie anderen erwiesen haben. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 264. Ihr Gläubigen, macht eure Almosen nicht durch Mahnungen oder Verletzungen ungültig. Wahre Barmherzigkeit zeigt sich in allem, im Gesichtsausdruck, im Blick und im Tonfall. Dies war die vollkommene Barmherzigkeit, die der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zeigte, und so müssen Muslime handeln. Darüber hinaus ist es so wichtig, Barmherzigkeit zu zeigen, dass Allah, der Erhabene, im heiligen Koran klarstellte, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zwar unzählige schöne und edle Eigenschaften besaß, es aber die Barmherzigkeit war, die die Herzen der Menschen zu ihm und dem Islam hinzog. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 159. Und durch Allahs Barmherzigkeit warst du nachsichtig mit ihnen.
Und wenn du unhöflich und hartherzig gewesen wärst, hätten sie sich von dir entfernt? Es warnt deutlich davor, dass die Menschen ohne Gnade vor dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, geflohen wären. Wenn dies bei ihm der Fall war, obwohl er zahllose andere schöne Eigenschaften besaß, wie können Muslime, die solche edlen Eigenschaften nicht besitzen, erwarten, einen positiven Einfluss auf andere wie ihre Kinder zu haben, ohne wahre Gnade zu zeigen? Einfach ausgedrückt sollten Muslime andere so behandeln, wie sie von Allah, dem Erhabenen, und anderen behandelt werden möchten, und das heißt zweifellos mit wahrer und vollkommener Barmherzigkeit. Geselligkeit 77. Es ist wichtig für Muslime, insbesondere in der heutigen Zeit, den Unterschied zwischen denen zu verstehen, die bestimmte Themen diskutieren, die als kontrovers angesehen werden können, um den Menschen durch eine positive Veränderung wirklich zu nützen, und denen, die diese Themen einfach diskutieren, um die Aufmerksamkeit anderer zu erregen. Diejenigen, die eine positive Veränderung in der Gesellschaft wünschen, werden anderen gegenüber immer Respekt und einen guten Charakter zeigen, insbesondere denen gegenüber, die sie durch ihre Worte herausfordern. Sie greifen nie auf vulgäre Sprache oder Handlungen zurück, um ihren Standpunkt darzulegen. Stattdessen studieren und verstehen sie das Thema, über das sie diskutieren, ohne Informationen falsch zu interpretieren oder zu verfälschen, um ihren Standpunkt zu untermauern. Ihre Kritik ist immer konstruktiv, und ihre echte und aufrichtige Absicht, die Gesellschaft zu verbessern, zeigt sich durch ihr Verhalten und ihre Worte. Das sind die Menschen, auf die Muslime achten sollten, denn wenn sie Recht haben, wird dies die Gesellschaft für alle verbessern. Aber wenn ihr Standpunkt falsch ist, werden sie die Wahrheit akzeptieren, wenn sie ihnen von anderen klargemacht wird. Aber diejenigen, die sich entgegengesetzt zu dieser korrekten Haltung verhalten, ob in den Medien oder anderswo, sollten einfach ignoriert werden, da sie nicht das Leben der Menschen verbessern wollen. Sie hungern nach Aufmerksamkeit und verhalten sich wie Kleinkinder, um die Aufmerksamkeit anderer zu erregen. Muslime sollten keine Videos oder andere Inhalte verbreiten und weitergeben, die mit solchen Leuten in Verbindung stehen, da sie ihnen direkt in die Hände spielen und ihnen die Aufmerksamkeit verschaffen, die sie so sehr begehren. Aufgrund ihrer bösen Absichten und ihres Verhaltens ist es reine Zeitverschwendung, mit diesen Leuten zu diskutieren. Muslime sollten ihre Bemühungen stattdessen an anderen nützlichen Stellen einsetzen, die ihnen und anderen in beiden Welten zugutekommen. Geselligkeit 78. Ich habe vor einiger Zeit einen Nachrichtenartikel gelesen, den ich kurz besprechen wollte. Darin wurde über die Reaktion vieler Länder auf den Ausbruch des Coronavirus und ihre Versuche, seine Verbreitung einzudämmen, berichtet. Für Muslime ist es wichtig, den Befehl Allahs des Erhabenen in Kapitel 4 An-Nisa, Vers 59 zu befolgen. Ihr Gläubigen, gehorcht Allah und gehorcht dem Gesandten und denen, die unter euch Autorität haben. Für Muslime ist es von entscheidender Bedeutung, der Regierung in allen Angelegenheiten zu gehorchen, die nicht den Lehren des heiligen Koran und den Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, widersprechen. Das heißt in Angelegenheiten, die der Allgemeinheit zugutekommen. Muslime sollten den Ratschlägen und Befehlen ihrer Regierung folgen und nicht durch ihre Missachtung weitere Probleme für die Gesellschaft und den Islam verursachen. Darüber hinaus hat der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sunan an-Nasai, Nummer 4204, darauf hingewiesen, dass Religion bedeutet, anderen gegenüber aufrichtig zu sein, einschließlich Autoritätspersonen. Das bedeutet, dass Muslime sie in Angelegenheiten unterstützen müssen, die nützlich sind und die Gesellschaft vor Schaden schützen, wie etwa den sozialen Einschränkungen, die von Regierungen auferlegt wurden. Schließlich erwähnt dieser Hadith auch, dass man der Allgemeinheit gegenüber aufrichtig sein sollte. Dies gilt für alle Mitglieder der Gesellschaft, unabhängig von ihrem Glauben und davon, ob man sie persönlich kennt oder nicht. Auch wenn ein Muslim oder seine Angehörigen durch eine Infektion mit dem Coronavirus möglicherweise nicht ernsthaft gefährdet sind, gibt es in der Gesellschaft Menschen, die ernsthaft gefährdet sind und sterben. Um diesen Menschen gegenüber aufrichtig zu sein
muss ein Muslim die von der Regierung auferlegten Beschränkungen befolgen, da diese Beschränkungen darauf abzielen, sie zu schützen und die Ausbreitung des Virus zu verhindern. Die Pflicht eines Muslims ist es, seine politischen und religiösen Führer bei allem zu unterstützen, was in den Augen des Islam lobenswert ist, wie etwa bei Dingen, die der Gesellschaft zugutekommen. Wie der zuvor zitierte Vers zeigt, ist dies ein Aspekt des Gehorsams gegenüber Allah, dem Erhabenen. Geselligkeit 79. Ich habe vor einiger Zeit einen Zeitungsartikel gelesen, den ich kurz besprechen wollte. Darin wurde über die guten Taten einer verstorbenen berühmten Person und über diejenigen berichtet, die sie dafür gelobt haben. Es ist wichtig, dass Muslime verstehen, dass es ihnen selbst zugutekommt, wenn sie andere freundlich behandeln. Denn der ehrenwerte Allah hat geboten, andere freundlich zu behandeln, und die Erfüllung dieser wichtigen Pflicht bringt eine Belohnung. Wenn jemand freundlich zu anderen ist, wird er außerdem zu Lebzeiten für sie beten, was ihm zugutekommt. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hat beispielsweise in einem Hadith in Sahih Muslim, Nummer 6929 darauf hingewiesen, dass ein im Verborgenen für eine Person gesprochenes Gebet immer erhört wird. Wer freundlich zu anderen ist, dem helfen andere oft in Zeiten der Not. Einfach ausgedrückt, wie man andere behandelt, ist die Art und Weise, wie man von anderen behandelt wird. Darüber hinaus werden die Menschen nach ihrem Ableben für sie beten, und diese Gebete werden definitiv erhört, wie es im heiligen Koran festgehalten ist. Kapitel 59 Al-Heshr, Vers 10. Und sagte, unser Herr, vergib uns und unseren Brüdern, die uns im Glauben vorausgegangen sind. Schließlich wird eine Person, die andere freundlich behandelt hat, am Tag des jüngsten Gerichts deren Fürsprache erhalten. Ein Tag, an dem die Menschen verzweifelt nach der Fürsprache anderer suchen. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Bukhari Nummer 7439 zu finden ist. Doch wer andere schlecht behandelt, wird die oben genannten Vorteile nicht genießen, selbst wenn er seine Pflichten gegenüber Allah, dem Erhabenen, erfüllt. Und am Tag des jüngsten Gerichts wird er feststellen, dass Allah, der Erhabene, ihm nicht vergibt, bis sein Opfer ihm zuerst vergibt. Wenn er sich dagegen entscheidet, werden die guten Taten des Unterdrückers seinem Opfer zugeschrieben und, falls nötig, werden die Sünden des Opfers seinem Unterdrücker zugeschrieben. Dies kann dazu führen, dass der Unterdrücker in die Hölle geworfen wird. Davor wird in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 6579 gewarnt. Daher sollte ein Muslim freundlich zu sich selbst sein, indem er freundlich zu anderen ist, da dies in Wirklichkeit zu seinem eigenen Vorteil in beiden Welten führt. Kapitel 29 Al-Ankabut, Vers 6. Und wer kämpft, kämpft nur für sich selbst. Geselligkeit 80. Ich habe einen Zeitungsartikel gelesen, den ich kurz besprechen wollte. Darin wurde darüber berichtet, wie man Streit vermeiden und Dinge stattdessen auf eine erwachsene Art und Weise diskutieren kann. Es ist wichtig zu verstehen, dass es das Merkmal eines wahren Muslims ist, nicht mit anderen zu streiten oder zu debattieren, um sich selbst und seine Meinung zu vertreten. Stattdessen sollten sie die Informationen präsentieren, um die Wahrheit zu vertreten. Dies gilt sowohl für weltliche als auch für religiöse Angelegenheiten. Wer die Wahrheit vertreten will, wird nicht streiten. Nur derjenige, der versucht, sich selbst zu vertreten, wird das tun. Entgegen der Ansicht vieler erhöht das Gewinnen von Streitgesprächen in keiner Weise den Rang. Der einzige Zeitpunkt, an dem sich der Rang einer Person in beiden Welten erhöht, ist, wenn sie Streit vermeidet und stattdessen die Wahrheit präsentiert oder sie akzeptiert, wenn sie ihr präsentiert wird. Ein Muslim sollte es vermeiden, bei Diskussionen mit anderen hin und her zu gehen, da dies ein Merkmal des Streitens ist. Es ist wichtig, Streit zu vermeiden, da der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, demjenigen, der auf das Streiten verzichtet, ein Zuhause mitten im Paradies versprochen hat, selbst wenn er Recht hat. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 1993 zu finden ist. Auf diese richtige Mentalität wird in Kapitel 16 An-Nahl, Vers 125 hingewiesen. Laden Sie mit Weisheit und guter Unterweisung auf den Weg Ihres Herrn ein und argumentieren Sie mit ihnen auf die beste Weise.
Ein Muslim sollte verstehen, dass es nicht seine Pflicht ist, Menschen zu zwingen, etwas zu akzeptieren. Seine Pflicht ist es einfach, die Wahrheit darzulegen, denn Durchsetzungsvermögen ist ein Merkmal des Argumentierens. Kapitel 88 Al-Ghashiyah, Verse 21-22. Erinnern Sie sie also daran. Sie sind nur eine Erinnerung. Sie sind kein Kontrolleur über sie. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass das Präsentieren der Wahrheit und deren streitfreie Akzeptanz die Beziehungen zu anderen verbessert und den Stress reduziert. Geselligkeit 81. Ich habe vor einiger Zeit einen Zeitungsartikel gelesen, den ich kurz besprechen wollte. Darin wurde über eine prominente Persönlichkeit berichtet, die sich dazu entschied, von der Rolle zurückzutreten, die ihr als Mitglied ihrer Familie zukam. Es schien, als sei er gezwungen gewesen, sich zu entscheiden, ob er ein aktives Mitglied sein und diese Rolle voll ausfüllen oder sich vollständig von ihr und seiner Familie abschotten wollte. Leider ist diese Art von Haltung unter Muslimen, insbesondere in der asiatischen Gemeinschaft, äußerst verbreitet. Sie stellen ihren Verwandten oft extreme Ultimaten, was bedeutet, dass sie entweder mit ihnen zusammen sind oder sich vollständig von ihnen abwenden. Dies widerspricht den Lehren des Islam, da sie ihre Reaktion auf ihre eigenen Gefühle und Wünsche statt auf die Lehren des Islam stützen. Wenn beispielsweise ein Sohn jemanden heiraten möchte, dessen Heirat ihm im Islam erlaubt ist, die Eltern jedoch mit seiner Wahl nicht einverstanden sind, stellen sie ihm ein Ultimatum. Entweder er entscheidet sich, sie nicht zu heiraten, oder sie werden, wenn er es tut, die Verbindung zu ihm abbrechen. Dieses Verhalten widerspricht völlig den Lehren des Islam. Es ist seltsam, dass diese Menschen nicht verstehen, dass sie diejenigen sind, die über das Ergebnis mehr als alle anderen trauern werden. Und selbst wenn sie behaupten, mit dem Abbruch der Verbindung zu ihrem Verwandten vollkommen zufrieden zu sein, ist dies zweifellos eine schwere Sünde. Tatsächlich handelt es sich um eine so schwere Sünde, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 5984 warnte, dass derjenige, der die Verwandtschaftsbande kappt, nicht ins Paradies kommen wird. Tatsächlich kappt Allah, der Erhabene, die Bande zu demjenigen, der sich so verhält, was ihn daran hindert, mit seiner falschen Entscheidung zufrieden zu sein. Dies wird in einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 5987 angedeutet. Ein Muslim sollte sich daher nur dann von der Entscheidung seiner Verwandten oder Freunde abwenden, wenn diese unrechtmäßig ist. Wenn sie rechtmäßig ist, er aber mit deren Entscheidung nicht einverstanden ist, sollte er seine Meinung freundlich äußern. Aber wenn die Person sich entscheidet, ihre Entscheidung durchzuziehen, sollte er dies akzeptieren und die Verbindung zu ihnen aufrechterhalten und ihre Rechte gemäß den Lehren des Islam wahrnehmen. Er sollte sie weiterhin unterstützen und sie niemals beleidigen, wenn sich ihre Entscheidung als schlecht herausstellt. Es ist wichtig, sich daran zu erinnern, dass Menschen nicht perfekt sind. Dadurch wird sichergestellt, dass die Verwandten oder Freunde weiterhin Kontakte pflegen und einander respektieren. Dies ist eine Pflicht, die alle Muslime erfüllen müssen. Geselligkeit 82. Ich habe vor einiger Zeit einen Zeitungsartikel gelesen, den ich kurz besprechen wollte. Darin wurde erwähnt, dass einige junge Erwachsene aus bestimmten Gemeinden von zu Hause wegliefen, um der vermeintlich wahren Liebe nachzujagen. Muslime sollten beachten, dass ein wichtiges Zeichen wahrer Liebe darin besteht, dass man seinen Geliebten dazu anhält, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen, was bedeutet, seine Gebote zu befolgen, seine Verbote zu missachten und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegenzutreten. Dies liegt daran, dass Gehorsam zu Erfolg und Sicherheit sowohl in dieser Welt als auch im Jenseits führt. Eine Person, die sich für eine andere Person keine Sicherheit und keinen Erfolg wünscht, kann sie niemals wirklich lieben, unabhängig davon, was diese Person behauptet oder wie sie die andere Person behandelt. So wie eine Person glücklich ist, wenn ihre Geliebte weltlichen Erfolg hat, beispielsweise einen Job, wird sie auch wünschen, dass ihre Geliebte in beiden Welten Seelenfrieden und Körper findet. Wenn sich eine Person nicht darum kümmert, dass eine andere Person Sicherheit und Erfolg hat, insbesondere im Hinblick auf die nächste Welt, dann liebt sie sie nicht.
Ein wahrer Liebhaber könnte es nicht ertragen zu wissen und zu sehen, dass sein Geliebter in dieser oder der nächsten Welt Schwierigkeiten und Bestrafung ausgesetzt ist. Dies kann nur durch den aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, vermieden werden. Daher würden sie ihren Geliebten immer an den Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, ausrichten. Wenn eine Person eine andere Person an ihren eigenen egoistischen Interessen oder den Interessen anderer ausrichtet, anstatt an den Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, ist dies ein klares Zeichen dafür, dass sie nicht wirklich liebt. Dies gilt für alle Beziehungen wie Freundschaften und Verwandte. Daher sollte ein Muslim beurteilen, ob die Menschen in seinem Leben ihn auf Allah, den Erhabenen, ausrichten oder nicht. Wenn sie das tun, ist das ein klares Zeichen ihrer Liebe zu ihnen. Wenn sie das nicht tun, ist das ein klares Zeichen dafür, dass sie nicht wirklich lieben. Kapitel 43 als Zugruf, Vers 67. An jenem Tag werden enge Freunde einander Feinde sein, mit Ausnahme der Rechtschaffenen. Geselligkeit 83. Ich habe vor einiger Zeit einen Zeitungsartikel gelesen, den ich kurz besprechen wollte. Darin wurde darüber berichtet, wie ein Freund einen Menschen beeinflusst. Es gibt zahllose Beispiele auf der Welt, wie eine Person ihren Freund dazu verleitet hat, den falschen Lebensweg einzuschlagen, was ihm ernsthafte Schwierigkeiten einbrachte, wie zum Beispiel das Gefängnis. Man sollte nicht nur vor Menschen mit schlechten Eigenschaften auf der Hut sein, da diese seine Freunde negativ beeinflussen werden. Davor wird in einem Hadith gewarnt, der in Sunan Abu Dawud Nummer 4833 zu finden ist. Aber ein Muslim sollte auch vor Menschen auf der Hut sein, die ihn scheinbar aufrichtig lieben, insbesondere vor denen, die keine islamischen Kenntnisse besitzen. Denn jemand, der keine islamischen Kenntnisse besitzt, gibt seinen Lieben manchmal falsche Ratschläge und glaubt, dass er seine Liebe zu seinem Gefährten erfüllt und gezeigt hat. Beispielsweise kann eine Frau ihrem müden Ehemann raten, sein Pflichtgebet zu Hause zu verrichten, anstatt in der Moschee mit der Gemeinde. Obwohl es nach Ansicht einiger Gelehrter zulässig ist, das obligatorische Gebet zu Hause zu verrichten, entfernt man sich mit diesem Rat nur von einer der größten Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Dies wiederum entfernt einen nur noch weiter von Allah, dem Erhabenen. Diese Ehefrau glaubt vielleicht, sie habe sich liebevoll verhalten, obwohl dies nicht der Fall ist. Aus diesem Grund ist der Erwerb islamischer Kenntnisse äußerst wichtig und laut einem Hadith in Sunan Ibn Majah Nummer 224 eine Pflicht aller Muslime. Denn manche Dinge mögen äußerlich schwierig erscheinen, doch in ihnen stecken viele Segnungen. Und viele Dinge mögen einfach und sogar erlaubt erscheinen, doch sie entfernen einen nur von Allah, dem Erhabenen. Daher sollte ein Muslim vorsichtig sein und fest an seiner Gehorsamkeit gegenüber Allah, dem Erhabenen, festhalten, indem er seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentritt und sich nicht von den Ratschlägen eines geliebten Menschen täuschen lassen. Er sollte nicht davon ausgehen, dass der Rat ihm nützt, nur weil er von einem geliebten Gefährten kommt. Er sollte diesen Rat stattdessen mit den Lehren des Islam vergleichen und nur dann danach handeln, wenn der Islam ihn gutheißt. Wenn er ihn nicht gutheißt, sollte er es vermeiden, danach zu handeln und seinem Gefährten gemäß den Lehren des Islam freundlich den richtigen Handlungsweg raten. Geselligkeit 84. Ich habe vor einiger Zeit einen Zeitungsartikel gelesen, auf den ich kurz eingehen möchte. Darin wurde über eine Person berichtet, die einen bestimmten legalen Beruf ergreifen wollte, und über die Schwierigkeiten, die sie wegen ihrer Entscheidung von anderen, insbesondere von ihren Verwandten, bekam. Es ist wichtig zu verstehen, dass man im Allgemeinen Kritik und Widerstand von anderen wie Verwandten und Freunden erfahren wird, wenn man einen Weg wählt, der sich von dem anderer unterscheidet. Tatsächlich kommt die meiste Kritik von den Verwandten. Wenn sich ein Muslim beispielsweise dazu entschließt, sich mehr auf die Lehren des Islam zu konzentrieren, und dies etwas ist, was seine Familie selbst nicht verfolgt hat, wird er von ihnen kritisiert. Er wird von denen er glaubte, dass sie ihn auf seinem Weg unterstützen würden, als dumm und extrem bezeichnet.
Es ist wichtig, dass Muslime auf dem rechtmäßigen Weg, den sie gewählt haben, standhaft bleiben und auf die Hilfe Allahs des Erhabenen vertrauen, indem sie aufrichtigen Gehorsam leisten, was bedeutet, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah dem Erhabenen gefällt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist, um diese Schwierigkeiten zu überwinden. Dies ist eine häufige Reaktion der Menschen, denn wenn eine Person einen anderen Lebensweg wählt als andere, fühlt sie sich, als sei ihr Weg schlecht oder böse, und dies sei der Grund, warum sie einen anderen Weg gewählt hat. Auch wenn die Person dies nicht glaubt, sondern nur einen anderen Weg wählt, weil sie glaubt, dass dieser besser für sie ist, wird sie dennoch kritisiert. Aus demselben Grund wurden alle heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen, von ihrem Volk kritisiert, weil sie einen anderen, besseren Weg wählten und andere passiv dazu einluden. Abschließend lässt sich sagen, dass man, solange der eigene Lebensweg rechtmäßig ist, standhaft bleiben und sich nicht von der Kritik anderer abschrecken lassen sollte. Das heißt aber nicht, dass man nicht versuchen sollte, seine Situation und seinen Charakter zu verbessern. Es bedeutet, dass man sich nicht davon abhalten lassen sollte, seine rechtmäßige Wahl gemäß den Lehren des Islam zu verfolgen. Geselligkeit 85. Ich habe vor einiger Zeit einen Zeitungsartikel gelesen, den ich kurz besprechen wollte. Darin ging es darum, positiv mit Kollegen bei der Arbeit zu interagieren, um als Team zu funktionieren. Es ist wichtig zu verstehen, dass der Islam von Muslimen nicht verlangt, mit allen Menschen vollkommen auszukommen. Da die Menschen unterschiedlich geschaffen sind und unterschiedliche Eigenschaften besitzen, ist es nicht möglich, mit jedem auszukommen. Aufgrund unterschiedlicher Mentalitäten werden Menschen immer anderer Meinung sein als andere, die eine andere Mentalität haben. Die einzige Person, die dies erreichen kann, ist eine Person mit zwei Gesichtern, die ihr Verhalten und ihre Einstellung je nach den Personen ändert, mit denen sie zusammen ist. Aber selbst diese Person wird letztendlich von Allah, dem Erhabenen, entlarvt. Nur weil eine Person nicht mit anderen auskommt, bedeutet das nicht, dass sie nicht mag. Es bedeutet nur, dass sie sich in ihrer Einstellung und ihrem Verhalten unterscheiden. Genau wie ein Schulkind, das nicht mit jedem Kind in seiner Klasse befreundet ist. Das bedeutet nicht, dass es diejenigen nicht mag, mit denen es nicht befreundet ist. Daher sollte ein Muslim nicht traurig sein, wenn er nicht mit jedem auskommt, nicht einmal mit seinen eigenen Verwandten. Aber es ist die Pflicht aller Muslime, alle anderen mit Respekt zu behandeln und die Rechte jeder Person zu erfüllen, auch wenn sie nicht mit ihnen auskommen, da dies ein wichtiges Merkmal eines Muslims ist. Dies ist, was der Islam gebietet, und wenn man sich gegenüber jedem so verhält, wird man feststellen, dass der Umgang mit den Menschen in beiden Welten trotz ihrer Unterschiede friedlich und vorteilhaft ist. Geselligkeit 86. Ich habe vor einiger Zeit einen Nachrichtenartikel gelesen, den ich kurz besprechen wollte. Darin wurde über ein großes Problem berichtet, mit dem die Gesellschaft konfrontiert ist, nämlich die Verbreitung von Falschmeldungen innerhalb der Gesellschaft. Man kann sich vorstellen, wie schwierig es ist, dies zu kontrollieren, insbesondere in Zeiten der sozialen Medien. Daher ist es für Muslime wichtig, nach dem folgenden Vers des heiligen Korans zu handeln und keine Informationen an andere weiterzugeben, selbst wenn sie glauben, dass sie anderen dadurch einen Nutzen bringen, ohne die Informationen vorher zu überprüfen. Das heißt, sie sollten sicherstellen, dass sie aus einer zuverlässigen Quelle stammen und korrekt sind. Kapitel 49 Al-Hujurat, Vers 6. Ihr Gläubigen, wenn ein Ungehorsam mit Informationen zu euch kommt, dann forscht nach, damit ihr nicht aus Unwissenheit einem Volk Schaden zufügt und eure Taten bereut. Obwohl dieser Vers auf eine böse Person hinweist, die Nachrichten verbreitet, kann er dennoch auf alle Menschen zutreffen, die Informationen mit anderen teilen. Wie in diesem Vers erwähnt, kann eine Person glauben, dass sie anderen hilft, aber durch die Verbreitung unbestätigter Informationen könnte sie anderen stattdessen schaden, beispielsweise emotionalen Schaden. Leider achten viele Muslime nicht darauf und haben die Angewohnheit, Informationen einfach per Textnachricht und über Social-Media-Anwendungen weiterzuleiten, ohne sie zu überprüfen. In Fällen, in denen die Informationen mit religiösen Angelegenheiten in Verbindung stehen,
ist es sogar noch wichtiger, die Informationen vor der Verbreitung zu überprüfen. Denn man kann für die Handlungen anderer aufgrund der falschen Informationen, die man ihnen gegeben hat, bestraft werden. Dies wird in einem Hadith in Sahih Muslim, Nummer 2351, angedeutet. Angesichts all dessen, was in der Welt vor sich geht und welche Auswirkungen das auf Muslime hat, ist es außerdem noch wichtiger, Informationen zu überprüfen, denn andere vor Dingen zu warnen, die nicht geschehen sind, führt nur zu Unfrieden in der Gesellschaft und vergrößert die Kluft zwischen Muslimen und anderen Gemeinschaften. Dies widerspricht den Lehren des Islam. Ein Muslim muss verstehen, dass Allah, der Erhabene, sie am Tag des jüngsten Gerichts nicht fragen wird, warum sie unbestätigte Informationen nicht mit anderen geteilt haben. Aber er wird sie sicherlich fragen, wenn sie Informationen mit anderen teilen, egal ob sie verifiziert sind oder nicht. Daher wird ein intelligenter Muslim nur verifizierte Informationen teilen, und alles, was nicht verifiziert ist, wird er meiden, da er weiß, dass er dafür nicht zur Verantwortung gezogen wird. Geselligkeit 87. Vor einiger Zeit habe ich einen Zeitungsartikel gelesen, den ich kurz besprechen wollte. Darin wurde von einer Mutter berichtet, die erzählte, wie sich das Verhalten ihres Sohnes ihr gegenüber veränderte, nachdem er geheiratet hatte. Er vernachlässigte seine Mutter und hatte kaum Kontakt zu ihr, nachdem er mit seiner Frau weggezogen war. Aber diese Mutter lernte, mit dem Geschehenen zu leben und behauptete zu verstehen, dass Menschen kommen und gehen. Die wichtige Lektion, die man daraus lernen kann, ist, dass ein Muslim, wenn er mit einer Beziehung gesegnet ist, wie etwa einem Kind oder Geschwister, den wahren Zweck dieser Beziehung verstehen und entsprechend handeln sollte. In jedem Fall sollte er lernen und seine Verantwortung ihnen gegenüber nach besten Kräften gemäß den Lehren des Islam erfüllen. Aber noch wichtiger ist all dies, um Allahs, des erhabenen Willen zu tun, da er derjenige ist, der ihnen befohlen hat, die Rechte der Menschen in ihrem Leben zu erfüllen. Wenn jemand aufrichtig um Allahs, des erhabenen Willen handelt, wird er niemals etwas von den Menschen erwarten oder verlangen. Er wird sich nicht übermäßig freuen, wenn die Menschen Dinge für ihn tun, wie etwa Dankbarkeit zu zeigen, noch wird er trauern, wenn er sie vernachlässigt. Da er die Rechte der Person um Allahs, des erhabenen Willen erfüllt hat, sucht er nur eine Belohnung von Allah, dem Erhabenen, nicht von den Menschen. Dies würde verhindern, dass eine Person traurig oder deprimiert wird, wenn ihr Verwandter oder Freund sie nach Jahren der Hilfe vernachlässigt. Leider gehen viele Muslime Beziehungen mit der falschen Absicht ein. Sie heiraten und bekommen Kinder, um etwas von ihrem Ehepartner und ihren Kindern zurückzubekommen. In den meisten Fällen, insbesondere in der heutigen Zeit, werden sie enttäuscht sein, wenn sie diese Haltung einnehmen. Es ist wichtig für jeden Muslim, seine Absichten zu korrigieren und sich mit Menschen zu verbinden und Beziehungen um Allahs, des erhabenen Willen aufzubauen und daher nur Nutzen und Belohnung von ihm zu erstreben. Wer auf diese Weise handelt, beweist, dass er sein Vertrauen in Allah, den Erhabenen, gesetzt hat. Wer sein Vertrauen in Allah, den Erhabenen, setzt, wird weder in dieser noch in der nächsten Welt enttäuscht werden. Kapitel 65 At-Talaq, Vers 3. Und wer sich auf Allah verlässt, dem genügt er? Wer die falschen Absichten verfolgt und Beziehungen eingeht, um von Menschen etwas zu bekommen, der hat Vertrauen in Menschen gesetzt. Und wer sich auf Menschen verlässt und ihnen vertraut, wird früher oder später enttäuscht. Kapitel 22 Al-Hay, Vers 73. Schwach sind der Suchende und der Gesuchte. Diese Diskussion bedeutet nicht, dass ein Muslim anderen gegenüber nicht dankbar sein sollte für das, was sie für ihn getan haben, da dies gemäß einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 1954, ein Teil der Danksagung an Allah, den Erhabenen, ist. Es bedeutet aber, dass es jemanden nicht stören sollte, wenn er die Taten eines Muslims nicht schätzt, da er auf eine Gegenleistung und Belohnung von Allah, dem Erhabenen, und nicht von Menschen hoffen sollte. Geselligkeit 88. Ich habe vor einiger Zeit einen Zeitungsartikel gelesen, den ich kurz diskutieren wollte. Darin wurden die Veränderungen erwähnt, die im Laufe der Zeit in Kultur und Gesellschaft stattgefunden haben. Wenn man das Leben der rechtschaffenen Vorgänger studiert,
wird man viele Unterschiede zwischen ihnen und den heutigen Muslimen feststellen. Ein großer Unterschied ist die Art und Weise, wie Menschen auf diejenigen reagieren, die Gutes gebieten und Böses verbieten, was nach ihrem Wissen eine Pflicht aller Muslime ist. Es ist wichtig für Muslime, diese Verhaltensänderung zu verstehen, da sie viele Auseinandersetzungen und Feindseligkeiten zwischen Menschen verhindern kann. In der Vergangenheit liebten Muslime diejenigen, die ihnen rieten, Gutes zu tun und sie vor Schlechtem warnten. Tatsächlich betrachteten sie jemanden erst dann als aufrichtigen Freund, wenn er sich ihm gegenüber so verhielt. Sie liebten sogar diejenigen, die ihnen zu Dingen rieten, die im Islam nicht als Sünden, sondern nur als Dinge galten, die man nicht mochte. Dies ist eine große Veränderung, die stattgefunden hat. Viele Muslime mögen es heutzutage nicht, auf diese Weise konstruktiv kritisiert zu werden. In Fällen, in denen ungesetzliche Dinge geschehen, ist es die Pflicht eines Muslims, gemäß den Lehren des Islam sanft und freundlich davor zu warnen, selbst wenn anderen ihr Verhalten missfällt. Aber in den meisten Fällen, in denen andere keine Sünde begehen, sondern nur Dinge tun, die ihnen missfallen, ist es für einen Muslim besser, sie nicht deswegen zu kritisieren, da dies nur zu Feindseligkeit und Streit führen und sogar dazu führen kann, dass man aufhört, anderen Ratschläge zu erteilen, weil man eine negative Reaktion erhält. Die Ausnahme ist, wenn derjenige, dem geraten wird, es mag, auf diese Weise beraten zu werden. Daher sollte ein Muslim, der seine Pflicht erfüllen und Streit mit anderen vermeiden möchte, Gutes gebieten und vor dem Gesetzlosen warnen, aber Dinge beiseite lassen, die nicht in diese beiden Kategorien fallen. Geselligkeit 89. Ich habe vor einiger Zeit einen Zeitungsartikel gelesen, den ich kurz besprechen wollte. Darin wurde über das Nachtleben in verschiedenen Gesellschaften berichtet. Ein Hadith in Sunan ibn Majah Nummer 701 weist darauf hin, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, es nicht mochte, vor dem Verrichten des obligatorischen Gebets am späten Abend zu schlafen und sich danach nicht gern zu unterhalten. Obwohl es nicht verboten ist, vor dem Pflichtgebet am späten Abend zu schlafen, ist es weitaus besser und sicherer, es zuerst zu verrichten, da das Schlafen davor dazu führen kann, dass einem die Zeit vergeht. Außerdem kann die durch den Schlaf verursachte Trägheit, selbst wenn man es schafft aufzuwachen, einen daran hindern, sich voll darauf zu konzentrieren, was die Belohnung verringert. Schließlich ist es am besten, dieses und alle anderen Pflichtgebete zu verrichten, sobald sie verrichtet werden, da dies laut einem Hadith in Sunan an-Nasai Nummer 612 eine der beliebtesten rechtschaffenen Taten für Allah, den Erhabenen, ist. Und sich auf diese Weise zu verhalten, ist ein Zeichen eines wahren Gläubigen. Kapitel 4 An-Nisa, Vers 103. In der Tat ist den Gläubigen das Gebet in festgelegten Zeiten vorgeschrieben. Leider ist es vor allem unter asiatischen Muslimen zu einem weit verbreiteten Brauch geworden, nach dem obligatorischen Abendgebet weltliche Zusammenkünfte und Gespräche abzuhalten. Obwohl dies nicht verboten ist, führt es doch oft zu eitlem Gerede, das Zeitverschwendung ist. Am Tag des jüngsten Gerichts werden sie dies sehr bereuen, insbesondere wenn sie die Belohnung für diejenigen sehen, die ihre Mittel richtig eingesetzt haben. Es führt oft zu Sünden wie Klatsch, übler Nachrede und Verleumdung. Und selbst wenn man davor geschützt ist, macht unnötiges Aufbleiben am Abend einen nur noch müder, wodurch es für einen schwieriger wird, aufzustehen und das obligatorische Morgengebet richtig zu verrichten. Diese Müdigkeit ist oft der Grund, warum viele Muslime das obligatorische Morgengebet nicht gemeinsam mit der Gemeinde in der Moschee verrichten. Diese Müdigkeit kann einen auch davon abhalten, das freiwillige Nachtgebet zu verrichten, das gemäß einem Hadith in Sunan an-Nasai Nummer 1614 das beste Gebet nach den Pflichtgebeten ist. Und das freiwillige Nachtgebet ist eine fest etablierte Tradition des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Geselligkeit 90. Muslime müssen gegenüber ihren Feinden standhaft bleiben, nämlich dem Teufel, ihrem inneren Teufel und jenen, die sie zum Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, verleiten. Ein Muslim sollte dem Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, nicht den Rücken kehren, wenn er von diesen Feinden in Versuchung geführt wird. Stattdessen sollten sie dem Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, standhaft bleiben,
was die Befolgung seiner Gebote, das Unterlassen seiner Verbote und das geduldige Ertragen des Schicksals beinhaltet. Dies wird erreicht, indem man die Orte, Dinge und Menschen meidet, die sie zu Sünden und zum Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, verleiten und verführen. Die Fallen des Teufels kann man nur vermeiden, indem man sich islamisches Wissen aneignet und danach handelt. Genauso wie Fallen auf einem Weg nur vermieden werden, wenn man Wissen über sie besitzt. Islamisches Wissen ist erforderlich, um die Fallen des Teufels zu vermeiden. Beispielsweise könnte ein Muslim viel Zeit damit verbringen, den heiligen Koran zu rezitieren, aber aufgrund seiner Unwissenheit könnte er seine rechtschaffenen Taten durch Sünden wie Verleumdung zunichte machen, ohne es zu merken. Ein Muslim ist mit diesen Angriffen konfrontiert. Daher sollte er sich durch aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, darauf vorbereiten und im Gegenzug eine unschätzbare Belohnung erhalten. Allah, der Erhabene, hat denjenigen, die auf diese Weise um seinetwillen kämpfen, die richtige Führung garantiert. Kapitel 29 Al-Ankabut, Vers 69. Und diejenigen, die für uns kämpfen, die leiten wir gewiss auf unseren Wegen. Wenn man diesen Angriffen mit Unwissenheit und Ungehorsam begegnet, wird man in beiden Welten nur Schwierigkeiten und Schande erleiden. So wie ein Soldat, der keine Waffen zur Selbstverteidigung besitzt, besiegt wird, wird ein unwissender Muslim keine Waffe haben, um sich gegen diese Angriffe zu verteidigen, was zu seiner Niederlage führen wird. Der wissende Muslim hingegen verfügt über die mächtigste Waffe, die nicht überwunden oder besiegt werden kann, nämlich aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen. Dies kann nur erreicht werden, indem man sich aufrichtig islamisches Wissen aneignet und danach handelt. Geselligkeit 91. In einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2501 erklärte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass derjenige gerettet sei, der schweigt. Das bedeutet, dass derjenige, der eitle oder böse Worte vermeidet und nur gute Worte spricht, von Allah, dem Erhabenen, in beiden Welten gerettet wird. Das ist wichtig zu verstehen, da der Hauptgrund, warum Menschen in die Hölle kommen, ihre Worte sind. Davor wurde in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2616 gewarnt. Tatsächlich genügt ein einziges böses Wort, um eine Person am Tag des jüngsten Gerichts in die Hölle zu stürzen. Dies wurde in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2314 bestätigt. Es gibt 3 Arten von Sprache. Die erste ist böse Sprache, die um jeden Preis vermieden werden sollte. Die zweite ist eitle Sprache, die nur dazu führt, dass man Zeit vergeudet, was wiederum am Tag des jüngsten Gerichts zu großem Bedauern führen wird. Darüber hinaus ist der erste Schritt sündiger Sprache oft eitle Sprache. Daher ist es sicherer, diese Art von Sprache zu vermeiden. Die letzte Art ist gute Sprache, die immer angenommen werden sollte. Basierend auf diesen Aspekten sollten 2/3 der Sprache aus dem eigenen Leben entfernt werden. Darüber hinaus wird derjenige, der zu viel redet, nur wenig über seine Taten und das Jenseits nachdenken, da dies Schweigen erfordert. Dies wird einen daran hindern, seine Taten zu beurteilen, was einen dazu inspirieren würde, mehr rechtschaffene Taten zu vollbringen und seine Sünden aufrichtig zu bereuen. Diese Person wird dann daran gehindert, sich zum Besseren zu ändern. Wenn man zu viel redet, wird man sich in Dinge verwickeln lassen, die einen nichts angehen. Das führt immer zu Problemen für einen selbst und andere, wie zum Beispiel zerbrochene und zerrüttete Beziehungen. Darüber hinaus wird der Islam eines Menschen, der es nicht schafft, Dinge zu vermeiden, die ihn nichts angehen, nicht perfekt sein. Davor wird in einem Hadith gewarnt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2317 zu finden ist. Die Erlösung liegt darin, sich darum zu bemühen, seinen Glauben perfekt zu machen. Zu viel Reden führt auch zu regelmäßigen Auseinandersetzungen und Meinungsverschiedenheiten, was für den Sprecher und andere nur Stress bedeutet. Wenn man hingegen eitle und böse Reden vermeidet, wird dies verhindert und die Person findet so Frieden. Und schließlich diskutieren diejenigen, die zu viel reden, oft über Dinge, die unterhaltsam und lustig sind. Dies führt dazu, dass sie eine Mentalität entwickeln, bei der sie ernsthafte Themen wie Tod und Jenseits nicht gerne diskutieren oder ihnen zuhören.
Dies wird sie daran hindern, sich angemessen auf das Jenseits vorzubereiten, was zu großem Bedauern und einer möglichen Bestrafung führen wird. All dies kann vermieden werden, wenn man einfach sündige und eitle Worte vermeidet und stattdessen nur gute Worte spricht. Daher wird derjenige, der auf diese Weise schweigt, vor Problemen in dieser Welt und vor Strafen in der nächsten Welt bewahrt. Geselligkeit 92. In einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 6116 riet der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, den Menschen nicht wütend zu werden. In Wirklichkeit bedeutet dieser Hadith nicht, dass eine Person niemals wütend werden sollte, da Wut eine angeborene Eigenschaft ist, die sogar bei den heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen, zu finden ist. Tatsächlich kann Wut in einigen seltenen Fällen nützlich sein, beispielsweise zur Selbstverteidigung. Dieser Hadith bedeutet eigentlich, dass eine Person ihre Wut kontrollieren sollte, damit sie nicht zum Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, führt. Etwas, das die heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen, perfekt demonstriert haben. Darüber hinaus zeigt dieser Hadith, dass Wut zu vielen Übeln führen kann, ihre Kontrolle jedoch zu viel Gutem führt. Erstens ist dieser Ratschlag eine Anweisung, sich alle guten Eigenschaften anzueignen, die einem dabei helfen, den eigenen Ärger zu kontrollieren, wie zum Beispiel Geduld. Dieser Hadith weist auch darauf hin, dass eine Person nicht nach ihrem Zorn handeln sollte. Stattdessen sollte sie mit sich selbst kämpfen, um ihn zu kontrollieren, damit er sie nicht zu Sünden führt. Den Zorn um Allahs Willen, des Erhabenen, zu kontrollieren, ist eine große Tat und führt zu göttlicher Liebe. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 134. Punkt, die ihren Zorn unterdrücken und den Menschen vergeben, und Allah liebt, die Gutes tun. Es gibt viele Lehren im Islam, die Muslime dazu ermutigen, ihren Zorn zu kontrollieren. Da Zorn beispielsweise mit dem Teufel verbunden ist und von ihm inspiriert wird, rät ein Hadith in Sahih Bukhari Nummer 3282, dass ein wütender Mensch Zuflucht vor dem Teufel bei Allah, dem Erhabenen, suchen sollte. Einem wütenden Muslim wird in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2191 geraten, sich am Boden festzuklammern. Das könnte bedeuten, dass man sich auf die Erde werfen sollte, bis man sich beruhigt. Tatsächlich ist die Wahrscheinlichkeit, dass man vor Wut ausrastet, umso geringer, je mehr man eine inaktive Körperhaltung einnimmt. Dies wird in einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 4782 angedeutet. Wenn man diesen Rat befolgt, kann man seinen Ärger in sich einschließen, bis er vorüber ist, sodass er andere nicht negativ beeinflusst. Ein Muslim, der wütend ist, sollte den Rat aus dem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 4784 befolgen. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, riet dem wütenden Muslim, die rituelle Waschung durchzuführen. Dies liegt daran, dass Wasser der angeborenen Eigenschaft des Zorns, nämlich Hitze, entgegenwirkt. Wenn man dann betet, hilft dies dabei, den Zorn besser zu kontrollieren und führt zu einer großen Belohnung. Die bisher besprochenen Ratschläge helfen einem wütenden Muslim, seine körperlichen Handlungen zu kontrollieren. Um seine Sprache zu kontrollieren, ist es am besten, nicht zu sprechen, wenn man wütend ist. Leider können Worte oft eine nachhaltigere Wirkung auf andere haben, als körperliche Handlungen. Unzählige Beziehungen wurden durch im Zorn gesprochene Worte zerstört und zerbrochen. Dieses Verhalten führt oft auch zu anderen Sünden und Verbrechen. Für einen Muslim ist es wichtig, den Hadith in Sunan Ibn Majah Nummer 3970 zu beachten. Der warnt, dass nur ein einziges böses Wort ausreicht, um eine Person am Tag des jüngsten Gerichts in die Hölle zu stürzen. Die Kontrolle des Zorns ist eine große Tugend, und derjenige, der diese beherrscht, wurde vom heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 6114 als starker Mensch beschrieben. Tatsächlich wird das Herz desjenigen, der seinen Zorn um Allahs, des Erhabenen Willen herunterschluckt, der keine Sünde aufgrund seines Zorns begeht, mit Frieden und wahrem Glauben erfüllt sein. Dies wird in einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 4778 empfohlen. Dies ist ein Merkmal des gesunden Herzens, das im heiligen Koran erwähnt wird. Nur diesem Herzen wird am Tag des jüngsten Gerichts Sicherheit gewährt.
Kapitel 26 Esh-Shuara, Verse 88-89. Der Tag, an dem weder Reichtum noch Kinder niemandem nützen, sondern nur dem, der mit reinem Herzen zu Allah kommt. Wie bereits erwähnt, kann Wut in Grenzen nützlich sein. Sie sollte dazu verwendet werden, Schaden an sich selbst, dem Glauben und dem Besitz abzuwehren, was, wenn es richtig gemacht wird, gemäß den Lehren des Islam als Wut Allahs, des Erhabenen, gewertet wird. Dies war der Zustand des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, der nie seiner eigenen Wünsche willen wütend wurde. Er wurde nur Allahs, des Erhabenen, wütend, was in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 6050 bestätigt wird. Der Charakter des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, war der heilige Koran, was in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 1739 bezeugt wird. Das bedeutet, dass er mit dem zufrieden war, womit er zufrieden war, und wütend über das, worüber er wütend war. Darüber hinaus ist Hass Allahs, des Erhabenen, ein Aspekt der Vervollkommnung des eigenen Glaubens. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Sunan Abu Dawud Nummer 4681 zu finden ist. Die Wurzel des Hasses ist Wut. Dies macht deutlich, dass der Islam nicht befiehlt, die Wut abzuschaffen, da dies nicht wirklich möglich ist. Stattdessen lehrt er, sie im Rahmen des Islam zu kontrollieren. Es ist wichtig zu beachten, dass es lobenswert ist, nur Allahs, des Erhabenen Willen wütend zu werden, aber wenn dieser Zorn dazu führt, dass man die Grenzen überschreitet, ist er tadelnswert. Es ist absolut wichtig, dass man seinen Zorn gemäß den Lehren des Islam kontrolliert, selbst wenn man Allahs, des Erhabenen Willen wütend ist. Ein Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 4901 warnt vor einem Gläubigen, der wütend behauptete, Allah, der Erhabene, würde einer bestimmten sündigen Person nicht vergeben. Infolgedessen wird dieser Gläubige in die Hölle geschickt, während dem Sünder am Tag des jüngsten Gerichts vergeben wird. Die Ursprünge des Bösen bestehen aus 4 Dingen: mangelnder Kontrolle der eigenen Wünsche, Angst, bösen Gelüsten und Wut. Wer also den Rat dieses Hadith befolgt, wird ein Viertel des Bösen aus seinem Charakter und Leben entfernen. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass es für Muslime von entscheidender Bedeutung ist, ihren Ärger zu kontrollieren, sodass er sie nicht dazu veranlasst, auf eine Weise zu handeln oder zu sprechen, die ihnen sowohl in dieser als auch in der nächsten Welt großes Bedauern einbringt. Geselligkeit 93. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. Es ist allgemein bekannt, dass, wenn man sich entscheidet, eine gute Tat zu vollbringen, die Zeit, Energie und sogar Reichtum erfordert, man oft von anderen davon abgehalten wird. Der erste Hinderer ist der Teufel, der sich nach Kräften bemüht, einen davon abzuhalten, gute Taten zu vollbringen. Der zweite Hinderer ist das eigene innere Selbst, das an Faulheit und Gier gewöhnt ist. Der letzte Hinderer sind andere Menschen. Leider sind viele dieser Hinderer oft Muslime, die einen schwachen Glauben haben. Da ihr Glaube schwach ist, können sie die Größe selbst kleiner guter Taten nicht schätzen. Und ihr schwacher Glaube neigt sie dazu, weltliche Freuden zu genießen, die direkt mit guten Taten kollidieren. Daher fragen sich diese Menschen oft, warum ein Muslim versucht, eine gute Tat zu vollbringen, insbesondere solche Taten, die Zeit, Energie und Reichtum erfordern. Ein Muslim könnte beispielsweise entschlossen sein, eine Website zu erstellen, auf der islamisches Wissen geteilt wird. Andere schrecken ihn oft ab, indem sie sein Vorhaben herabwürdigen, da sie die Bedeutung guter Taten nicht wertschätzen. Diejenigen, die entschlossen sind, Almosen zu geben, werden von anderen, die einen schwachen Glauben haben, abgeschreckt. Sie werden versuchen, ihnen Angst zu machen, damit sie an ihrem Reichtum festhalten, falls sie in unvorhergesehene finanzielle Schwierigkeiten geraten. Es gibt unzählige Beispiele dafür, wie Menschen, insbesondere Muslime mit schwachem Glauben, andere davon abhalten, gute Taten zu vollbringen, indem sie das, was sie tun möchten, herabwürdigen. In solchen Fällen muss ein Muslim, der etwas Gutes tun möchte, mit Bedacht wählen, wen er konsultiert. So wie ein Kranker nur einen Arzt konsultiert oder jemand mit Autoproblemen nur einen Mechaniker, sollte ein Muslim nur diejenigen konsultieren, die einen starken Glauben haben. Das ist derjenige, der die Lehren des heiligen Koran und die Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, lernt und danach handelt.
Nur diese Person wird die Bedeutung kleiner guter Taten zu schätzen wissen und daher andere ermutigen, sie zu tun. Man sollte niemanden konsultieren, der kein islamisches Wissen besitzt, da diese Person den eigenen Plan nur herabwürdigen und einen letztendlich davon abbringen wird, selbst wenn seine Absicht nicht schlecht ist. Dieser Rat wird in Kapitel 30 Rum, Vers 60 gegeben. Und lass dich von denen nicht beunruhigen, die im Glauben nicht sicher sind. Geselligkeit 94. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. Es ist seltsam, wie viele Menschen andere oft als egoistisch abstempeln, obwohl sie selbst egoistisch sind. Ihrer Ansicht nach ist es egoistisch, wenn man sein eigenes Glück wählt und dabei der Wahl, Meinung und dem Glück eines anderen zuwiderläuft. Dies ist gemäß dem Islam kein Egoismus, es sei denn, die Rechte anderer werden bei der Verfolgung ihrer rechtmäßigen weltlichen Wahl verletzt. Man muss verstehen, dass es kein Egoismus ist, in einer Situation, die einen direkt betrifft, wie beispielsweise die Wahl eines Ehepartners, eine rechtmäßige Wahl darüber zu treffen, wen man gemäß dem eigenen Glück heiratet, selbst wenn die Meinung, Wahl und das Glück anderer, wie beispielsweise Verwandter, widerlegt werden. In Wirklichkeit ist derjenige ein Egoist, der von anderen verlangt, seiner Meinung und seinem Glück zu folgen, auch wenn die Situation ihn nicht direkt betrifft, wie beispielsweise die Wahl eines Ehepartners durch einen Verwandten. Wenn eine rechtmäßige Situation eine Person direkt betrifft, sollte sie die Meinung anderer berücksichtigen. Aber es ist in keiner Weise egoistisch, wenn sie wählt, was sie glücklich macht, solange die Rechte anderer nicht verletzt werden. Es ist ein Akt der Aufrichtigkeit anderen gegenüber, wenn man seine Meinung und Wahl in Situationen, die einen selbst nicht direkt betreffen, beiseite lässt und stattdessen nur das Glück der direkt in die Situation involvierten Personen berücksichtigt, wie beispielsweise die Hochzeit des Paares. Anderen seine Meinung und Wahl in Situationen, die einen selbst nicht direkt betreffen, aufzuzwingen, ist dagegen egoistisch, da das Glück der direkt in die Situation involvierten Personen das Wichtigste ist, solange es nicht um Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, geht. Es ist eine Schande, wie viele Menschen anderen ein schlechtes Gefühl geben, indem sie des Egoismus bezichtigen, obwohl sie die Egoisten sind. Abschließend sei gesagt, dass ein Muslim, solange er den Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, vermeidet, wozu auch die Verletzung der Rechte von Menschen gehört, in den Situationen, die ihn direkt betreffen, seine Wahl, Meinung und sein Glück wählen sollte, da dies keinem egoistischen Verhalten gleichkommt. Geselligkeit 95. Mir ist ein Gedanke gekommen, den ich gerne teilen möchte. Menschen machen sich oft Gedanken darüber und fragen andere, ob sie in Bezug auf ihre Beziehung ein guter Mensch sind. Eine Mutter fragt beispielsweise ihr Kind, ob es sie für eine gute Mutter hält. Eine Person fragt ihren Freund, ob er ihn für einen guten Freund hält oder nicht. Die Hauptsorge eines Muslims sollte nicht sein, jemand zu sein, der von der Gesellschaft in Bezug auf seine Beziehungen als gut angesehen wird. Ihre Hauptsorge sollte sein, ob sie ein guter Diener Allahs, des Erhabenen, sind oder nicht. Diese Frage kann nicht von der Gesellschaft, der Kultur oder der Mode beantwortet werden. Sie kann nur beantwortet werden, wenn man sein Verhalten mit dem vergleicht, was im heiligen Koran und in den Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, geboten und gefördert wird. Dies ist noch wichtiger, wenn man ein hohes Alter erreicht, da die Zeit auf Erden schnell abläuft. Das Problem bei der Sorge darüber, ob man in seinen Beziehungen zu Menschen gemäß der Meinung und den Standards, die von Menschen, Kultur und Mode gesetzt werden, als gut definiert wird, besteht darin, dass diese Dinge wankelmütig sind und die Meinungen der Menschen stark variieren. Das Ergebnis ist, dass jemand, der in Bezug auf seine Beziehungen als guter Mensch gilt, wie zum Beispiel eine gute Mutter, von einer anderen Person in Bezug auf dieselbe Beziehung als schlechter Mensch angesehen wird. Beispielsweise kann ein Sohn seine Mutter als gute Mutter betrachten, während seine Schwester ihre Mutter als schlechte Mutter betrachtet. Dies kommt in der Gesellschaft häufig vor. Aufgrund dieser Wankelmütigkeit wird man es den Leuten nie recht machen, und daher wird man in seinen Meinungen keinen Trost und keinen Frieden finden. Darüber hinaus wird derjenige, der sich in seinen Beziehungen immer um Menschen, Mode und Kultur und deren Meinungen darüber sorgt,
leicht seine Beziehung zu Allah, dem Erhabenen, vernachlässigen, was dazu führen kann, dass er ein schlechter Sklave wird. Da Allah, der Erhabene, allein alles in dieser Welt und in der nächsten kontrolliert, wird derjenige, der es nicht schafft, ein guter Sklave Allahs, des Erhabenen zu werden, in keiner der beiden Welten Frieden und Erfolg finden, selbst wenn er sich sehr bemüht, in seinen weltlichen Beziehungen die gute Meinung der Menschen zu erlangen. Und selbst wenn man in Bezug auf seine Beziehungen die gute Meinung von Menschen, Mode und Kultur erlangt, wird einen das am Tag des jüngsten Gerichts nicht vor den Konsequenzen bewahren, die es mit sich bringt, ein schlechter Diener Allahs, des Erhabenen zu sein. Wer sich dagegen darauf konzentriert, ein guter Diener Allahs, des Erhabenen zu sein, wird inneren Frieden erlangen, da er sich nur um ihn und seine Meinung über ihn kümmert, anstatt um die unterschiedlichen Meinungen unzähliger Menschen. Einem zu gefallen ist einfacher und befriedigender, als vielen zu gefallen. Darüber hinaus wird derjenige, der versucht, ein guter Diener Allahs, des Erhabenen zu sein, unweigerlich ein guter Mensch in Bezug auf seine Beziehungen zu Menschen, b. eine gute Mutter, Freundin, Nachbarin und so weiter, da die Erfüllung der Rechte der Menschen ein wichtiger Teil davon ist, ein guter Diener Allahs, des Erhabenen zu sein. Aber der Unterschied zwischen dieser Einstellung und der negativen Einstellung, die Meinungen der Menschen zu priorisieren, besteht darin, dass dieser gute Diener Allahs, des Erhabenen, zwar die Rechte der Menschen erfüllen wird, sich aber nicht um die Meinungen der Menschen in Bezug auf ihn und seine Beziehungen schert. Es wird ihnen egal sein, ob die Leute sie in Bezug auf ihre Beziehungen als schlecht betrachten, da die Meinungen der meisten Leute auf weltlichen Maßstäben basieren. Sie werden nur auf die Maßstäbe achten und nach ihnen leben, die Allah, der Erhabene, gesetzt hat. Wer so lebt, wird weder in dieser Welt noch am Tag des jüngsten Gerichts negativ von den schlechten Meinungen der Leute, der Mode und der Kultur beeinflusst. Eine Mutter könnte zum Beispiel glauben, dass ihr Sohn ein schrecklicher Sohn ist, da sie ihn nach weltlichen Maßstäben beurteilt. Aber da er ein guter Diener Allahs, des Erhabenen ist, erfüllt er die Rechte seiner Mutter in dieser Welt, und ihre negative Meinung über ihn wird ihn weder in dieser Welt noch am Tag des jüngsten Gerichts beeinflussen. Das heißt, er wird von Allah, dem Erhabenen, als guter Sohn beurteilt. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass Seelenfrieden und Erfolg darin liegen, ein guter Diener Allahs, des Erhabenen zu sein und sich nur um seine Meinung über sie zu kümmern. Angst, Stress und Schwierigkeiten in beiden Welten liegen dagegen darin, die Meinung anderer Menschen in Bezug auf ihre Beziehungen zu priorisieren. Geselligkeit 96. Mir ist ein Gedanke gekommen, den ich gerne mit Ihnen teilen möchte. Es gibt ein weit verbreitetes Missverständnis, das einen Menschen davon abhält, seinen Charakter gegenüber Allah, dem Erhabenen und der Schöpfung zu verbessern. Die Leute sagen oft, man solle andere nicht verurteilen. Obwohl das bis zu einem gewissen Grad stimmt, haben leider viele Menschen die Bedeutung aus dem Kontext gerissen und als Ausrede benutzt, um ihr Verhalten nicht verbessern zu müssen. In Wirklichkeit ist das Verurteilen anderer ein wesentlicher Bestandteil jedes Aspekts des Lebens. Beispielsweise beurteilt eine Person andere, um zu entscheiden, ob sie sich mit ihnen anfreunden soll oder nicht. Man beurteilt andere, um zu entscheiden, ob sie ein guter Ehepartner für einen wären oder nicht. Eine Person beurteilt ein Unternehmen, bevor sie sich dort um eine Stelle bewirbt. Ein Arbeitgeber beurteilt Kandidaten, um den Besten für sein Team zu finden. Ein Elternteil beurteilt eine Reihe von Nachhilfelehrern, bevor er einen für sein Kind einstellt. Ein Geschäftsinhaber beurteilt andere Geschäftsinhaber, um zu entscheiden, ob er mit ihnen Geschäfte machen soll oder nicht. Die Beispiele für das Beurteilen anderer hinsichtlich ihres Verhaltens, Charakters und ihrer Handlungen sind praktisch grenzenlos. Daher ist die Behauptung, man dürfe andere überhaupt nicht verurteilen, schlichtweg dumm, denn ohne das Verurteilen anderer kann man in dieser Welt nicht leben. In Bezug auf den Islam muss ein Muslim die Handlungen anderer beurteilen, sonst kann er seiner Pflicht, Gutes zu raten und Schlechtes in der Gesellschaft zu verbieten, nicht nachkommen. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 110. Ihr seid die beste Nation, die als Vorbild für die Menschheit geschaffen wurde. Ihr gebietet das Rechte und verbietet das Unrechte und glaubt an Allah. Gemäß dem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 4681
kann ein Muslim seinen Glauben nicht vervollkommnen, ohne für Allah, den Erhabenen, zu lieben, zu hassen, zu geben und zurückzuhalten. Wie ist das möglich, ohne andere zu verurteilen? Die wichtige Pflicht, anderen bei guten Taten zu helfen und zu vermeiden, anderen bei schlechten Taten zu helfen, kann nicht erfüllt werden, ohne andere und ihre Taten zu beurteilen. Kapitel 5 Al-Ma'idah, Vers 2. Und helft in Rechtschaffenheit und Frömmigkeit, aber helft nicht in Sünde und Aggression. Viele der oben aufgeführten Beispiele werden vom Islam gefördert, wie etwa die Suche nach einem geeigneten Ehepartner und die Wahl geeigneter Freunde. Keines dieser Dinge kann erfüllt werden, ohne andere zu verurteilen. Ein wesentlicher Aspekt des Islam besteht darin, die Taten anderer nach den Lehren des Islam zu beurteilen, um Allah, dem Erhabenen, aufrichtig zu gehorchen und andere zu ermutigen, dasselbe zu tun. In dieser Hinsicht mag das Urteil über Menschen so aussehen, als käme es von einer Person, aber in Wirklichkeit ist es das Urteil Allahs, des Erhabenen. Kein Muslim darf dies verachten oder kritisieren. Das endgültige Schicksal einer Person zu beurteilen, also ob Allah, der Erhabene, ihr vergibt oder nicht, ob sie ins Paradies kommt oder nicht, oder ihre Absichten zu beurteilen, ist einem Muslim nicht gestattet, da diese Dinge außerhalb der Kenntnis eines Muslims liegen und er daher kein Recht hat, sie zu diskutieren oder zu kommentieren. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass Muslime das richtige Konzept der Beurteilung anderer verstehen, sodass sie konstruktive Kritik, die auf den Lehren des Islam beruht, leichter akzeptieren und ihren Charakter gegenüber Allah, dem Erhabenen und der Schöpfung verbessern können. Sich auf diese Weise zu verhalten, ist ein wesentlicher Teil der richtigen Führung und des Erfolgs in beiden Welten. Geselligkeit 97. Mir ist ein Gedanke gekommen, den ich gerne mit Ihnen teilen möchte. Einer der Hauptgründe, warum Beziehungen zwischen Menschen mit der Zeit zerbrechen, ist Unwissenheit. Wenn man nicht weiß, welche Rechte man anderen gegenüber hat oder welche Rechte die anderen einem gegenüber haben, beginnen die Menschen gemäß den Lehren des Islam, Dinge zu erwarten und zu verlangen, auf die sie keinen Anspruch haben, und sie erfüllen auch nicht die Rechte, die sie anderen gegenüber haben. Beispielsweise glauben Eltern oft, dass ihre Kinder ihnen absoluten Gehorsam und Unterwerfung schulden, was bedeutet, dass ihr Kind mit allem einverstanden sein und alles tun muss, was seine Eltern vorschlagen. Aber das ist im Islam einfach nicht wahr. Ein Kind hat das Recht, seine eigenen rechtmäßigen Entscheidungen im Leben zu treffen, auch wenn diese der Meinung seiner Eltern widersprechen, solange es sich seinen Eltern gegenüber gut benimmt. Der Hauptgrund für Scheidungen ist, wenn Menschen Dinge verlangen, die ihr Ehepartner ihnen nicht schuldet. Geschwister entfremden sich oft, weil sie glauben, dass ihre Geschwister sie in jeder Situation ausnahmslos und auf eine Weise unterstützen sollten, die ihnen gefällt. Die Beispiele sind praktisch endlos. Die Unkenntnis der eigenen Rechte und der Rechte, die man anderen zusteht, ermutigt einen dazu, diese Standards nach den eigenen Wünschen, der eigenen Kultur und der eigenen Mode zu erfinden. Da die Wünsche der Menschen sehr unterschiedlich sind, werden diese erfundenen Standards von den Menschen nie erfüllt. Dies führt zu Bitterkeit zwischen den Menschen, was im Laufe der Zeit zu zerbrochenen und zerrütteten Beziehungen führt. Dies müssen Muslime vermeiden, indem sie die Lehren des Islam lernen und danach handeln, damit sie die Rechte kennen und wahrnehmen, die ihnen anderen zustehen, und wissen, welche Rechte andere ihnen zustehen. Wenn man sich islamisches Wissen aneignet und danach handelt, wird man außerdem ermutigt, nachsichtig mit anderen umzugehen, in der Hoffnung, dass Allah, der Erhabene, nachsichtig mit ihnen ist. Diese Nachsicht wird einen davon abhalten, von anderen ihre vollen Rechte einzufordern, wodurch das Leben anderer einfacher wird und das Risiko von Auseinandersetzungen verringert wird. Diese Nachsicht wird einen auch ermutigen, Dinge loszulassen, wenn man von anderen Unrecht erfährt, sodass man Kleinlichkeit vermeidet. Dies führt zu Positivität und innerem Frieden und verhindert zerbrochene und zerrüttete Beziehungen. Andererseits bewirkt ein Leben nach den eigenen Maßstäben das Gegenteil. Eine Person wird leicht kleinlich wegen Kleinigkeiten, sie wird verbittert und hegt jahrzehntelang Groll. Dies führt zu Feindseligkeit, Negativität und einer pessimistischen Einstellung gegenüber anderen. All diese Dinge verhindern inneren Frieden
und führen zu zerbrochenen und zerrütteten Beziehungen. Deshalb müssen Muslime für gesunde Beziehungen zu anderen sorgen, indem sie sich islamisches Wissen aneignen und danach handeln, damit sie die Rechte der Menschen kennen und wahren und wissen, welche Rechte die Menschen ihnen zustehen. Geselligkeit 98. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. Es ist wichtig, dass Menschen eine Hauptursache für zerbrochene und zerrüttete Beziehungen vermeiden. Nämlich sich anderen gegenüber negativ zu verhalten, obwohl sie keine Sünde begangen haben. Dies kann man oft in Familien beobachten, wenn jemand seine Verwandten auf diese Weise behandelt, wobei er sie oft kritisiert, tadelt und angreift, um seine Missbilligung ihrer Lebensentscheidungen und ihres Lebensstils zu zeigen. Beispielsweise kann ein Elternteil sein Kind angreifen, das jemanden geheiratet hat, den es nicht gutheißt, obwohl keine Sünde begangen wurde. Menschen, insbesondere Ältere, glauben fälschlicherweise, dass die Menschen, denen sie sich gegenüber negativ verhalten, sie unter allen Umständen lieben und respektieren müssen. Aber sie verstehen nicht, dass Menschen keine Engel sind. Wenn jemand oft genug wegen Dingen getadelt und kritisiert wird, die keine Sünde sind, wird sicherlich der Tag kommen, an dem die Person es nicht mehr mag, mit seinen Verwandten zu sprechen, sie zu sehen oder mit ihnen zu verkehren, selbst wenn es sich um die eigenen Eltern handelt. Das bedeutet nicht, dass sie nicht lieben oder respektieren. Das bedeutet, dass Menschen keine Engel sind und eine negative Einstellung negative Gefühle im Herzen einer Person erzeugt, die Angst und Stress verursacht, wenn sie mit einem Verwandten zu tun haben, der sich ihnen gegenüber negativ verhält. Um diesen Stress und diese Angst zu vermeiden, meiden sie ihre Verwandten, obwohl sie immer noch lieben und respektieren. Beispielsweise meidet eine Person aufgrund dieses Stresses und dieser Angst die Teilnahme an einer Familienfeier, da sie keinem negativen Verhalten und keinen negativen Kommentaren ausgesetzt sein möchte. Dies ist eine sehr häufige Reaktion und Folge der negativen Behandlung anderer, die oft innerhalb von Familien beobachtet wird. Muslime dürfen die langfristigen Auswirkungen einer negativen Behandlung anderer nicht unterschätzen, selbst wenn es sich nur um Kritik und negative Kommentare handelt, da sich diese mit der Zeit anhäufen und dazu führen können, dass ihre Beziehung zerbricht und zerbricht. Wenn andere keine Sünden begangen haben, sollte man sich ihnen gegenüber nicht negativ verhalten und stattdessen ihre Lebensentscheidungen akzeptieren. Sie sollten sich darauf konzentrieren, die Rechte anderer zu erfüllen, indem sie so behandeln, wie sie selbst von anderen behandelt werden möchten. Dazu gehört, sie durch Worte und Taten positiv zu behandeln, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Geselligkeit 99. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. In der modernen Welt ist Geselligkeit eines der Dinge, die im Leben aller Menschen stark betont und denen viel Aufmerksamkeit geschenkt wird. Der Islam verbietet Geselligkeit nicht und gebietet den Muslimen sogar, die Rechte der Menschen gemäß den Lehren des Islam zu erfüllen. Dennoch ermutigt der Islam die Menschen immer, den Zweck der Geselligkeit zu verstehen. Der Hauptzweck besteht darin, einander bei der praktischen Vorbereitung auf das Jenseits zu helfen. Dies beinhaltet, einander zu helfen und zu ermutigen, die Segnungen, die ihnen gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Diese Einstellung führt zu Seelenfrieden in beiden Welten. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, während er gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben verhelfen, und wir werden ihnen gewiss ihren Lohn im Jenseits entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Auf der anderen Seite drängen Gesellschaft, soziale Medien, Kultur und Mode die Menschen dazu, sich zu vernetzen und soziale Kontakte zu knüpfen, um weltlichen Gewinn und Vergnügen zu erlangen. Diese Haltung widerspricht dem Zweck des Zusammenseins der Menschheit auf dieser Erde. Soziales Zusammensein ist kein Selbstzweck, es ist nur ein Mittel zum Zweck. Der ultimative Zweck ist, den Tag des jüngsten Gerichts sicher zu erreichen. Das Beispiel von Menschen, die in dieser Welt zusammengebracht werden, um zusammenzuarbeiten und sich so angemessen auf das Jenseits vorzubereiten, ist vergleichbar mit der Art und Weise,
wie ein Team von Fremden von einem Unternehmen zusammengestellt wird, um gemeinsam ein Geschäftsziel zu erreichen, wie z. b. das Entwerfen, Herstellen und Bewerben eines Produkts. Wenn dieses Team von Menschen den Zweck ihres Zusammenseins nicht im Gedächtnis behält, wird es Zeit mit Spaß und anderen sozialen Aktivitäten verschwenden. Dies wird dazu führen, dass sie den Zweck ihres Zusammenseins vernachlässigen und ihr Team somit als Versager abgestempelt wird. Ähnlich verhält es sich, wenn Muslime den Hauptzweck des Sozialisierens nicht verstehen und erfüllen, dann werden auch sie es nicht schaffen, sich angemessen auf das Jenseits vorzubereiten, da sie zu sehr damit beschäftigt waren, aus weltlichen Gründen soziale Kontakte zu knüpfen. Man darf beim geselligen Beisammensein legalen Spaß haben, man sollte sich jedoch nie so verhalten, als sei dies der Zweck des geselligen Beisammenseins. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass die Menschen nicht zusammengeführt wurden, um sich als Endziel miteinander zu verbinden, sondern um sich miteinander zu verbinden, damit sie sich gegenseitig helfen können, sich mit Allah, dem Erhabenen, zu verbinden. Man darf nie versäumen, zwischen den beiden zu unterscheiden, sonst verfehlt man völlig den Zweck, zusammen in dieser Welt zu leben. Die Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, verstanden diese Realität und verbanden sich daher immer und arbeiteten zusammen, um Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen, und als Ergebnis verbreiteten sie Gerechtigkeit und Frieden in der Gesellschaft, wie es keine andere Gruppe je geschafft hat. Kapitel 5 Al-Ma'idah, Vers 2. Und helft in Rechtschaffenheit und Frömmigkeit, aber helft nicht in Sünde und Aggression. Wer andererseits den Zweck des Sozialisierens vergisst, wird sich in beiden Welten nur selbst Ärger einhandeln, wenn er mit anderen verkehrt. Kapitel 43 als Zugruf, Vers 67. An jenem Tag werden enge Freunde einander Feinde sein, mit Ausnahme der Rechtschaffenen. Geselligkeit 100. Mir ist ein Gedanke gekommen, den ich gerne teilen möchte. Es gibt eine starke und irreführende Mentalität, die in der muslimischen Gemeinschaft tief verwurzelt ist, nämlich stark von dem Konzept, was werden die Leute sagen, über die eigenen Taten und Entscheidungen beeinflusst zu sein. Diese Mentalität wird oft als Rechtschaffenheit getarnt, damit Muslime sie übernehmen. Sie behaupten, dass jemand schamlos wird, wenn er sich nicht darum kümmert, was andere über ihn sagen. In Wirklichkeit wurzelt die Schamlosigkeit darin, dass man sich nicht um die göttliche Vision, das Gehör und das Urteil Allahs des Erhabenen kümmert, nicht um die Kritik der Menschen, da die meiste Kritik aus Sicht des Islam wertlos ist und man sein schamloses Verhalten leicht vor den Menschen verbergen kann. Die Mentalität des „Was werden die Leute sagen“ beeinflusst und verdirbt viele Aspekte des Lebens und Glaubens eines Menschen. Die wohl gefährlichste Auswirkung ist, dass ein Muslim beginnt, gute Taten zum Wohle der Menschen zu vollbringen, anstatt um Allah, dem Erhabenen, zu gefallen. Ein Muslim wird zum Beispiel nur dann an der Beerdigung eines Verwandten teilnehmen, um seinen anderen Verwandten zu gefallen, und nicht um Allah, dem Erhabenen, zu gefallen. Diesem Muslim wird am Tag des jüngsten Gerichts befohlen, seine unaufrichtigen guten Taten von den Menschen zu erhalten, für die er gehandelt hat, was ihm jedoch nicht möglich sein wird. Dies wurde in einem Hadith bestätigt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 3154 zu finden ist. Es ist wichtig zu beachten, dass man sich nicht verhalten sollte, um Menschen zu gefallen, da dies geringfügiger Polytheismus ist und auch zum Verlust der Belohnung führt, da Allah, der Erhabene, frei von jeglichen Partnern ist. Die Mentalität „Was werden die Leute sagen“ ermutigt Muslime auch zu Verhaltensweisen, die im Islam nicht erwünscht sind, wie Extravaganz, Verschwendung und Übertreibung. Beispielsweise zielt die Mehrheit muslimischer Hochzeiten darauf ab, den Verwandten des Brautpaares zu gefallen, da sie die Kritik der Leute fürchten. Dies führt dazu, dass sie verschwenderisch Geld ausgeben. Diese Mentalität kann einen auch dazu verleiten, Sünden zu begehen, um sich vor der Kritik der Menschen zu schützen. Die Mentalität „Was werden die Leute sagen“ hält Muslime auch davon ab, nach den Lehren des heiligen Koran und den Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu handeln, da ihre Lehren oft den albernen kulturellen Überzeugungen und Praktiken widersprechen, die Muslime übernommen haben. Die Angst, von den Menschen kritisiert zu werden, hält einen davon ab, seine kulturellen Praktiken zugunsten dieser beiden Quellen der Führung aufzugeben. Die Mentalität „Was werden die Leute sagen“
hält Muslime auch davon ab, die richtigen Entscheidungen zu treffen, die zu ihrem Glück und Wohlbefinden führen. Viele Muslime bleiben beispielsweise in missbräuchlichen Ehen, einfach aus Angst vor der Kritik anderer, insbesondere ihrer Verwandten, wenn sie sich scheiden lassen. Schließlich hindert einen die Mentalität, was werden die Leute sagen, daran, gute und rechtmäßige Entscheidungen zu treffen, da man die Kritik der Leute fürchtet. Beispielsweise lassen Muslime aus bestimmten Ländern ihre Kinder nicht Muslime aus anderen Ländern heiraten, da sie die Kritik ihrer Verwandten fürchten, selbst wenn die Heiratsanträge rechtmäßig und gut sind. Es ist die Pflicht eines Muslims, so zu handeln, dass er Allah, dem Erhabenen, gefällt. Er muss die Rechte der Menschen gemäß den Lehren des Islam erfüllen, aber das bedeutet nicht, dass er handeln sollte, um ihnen zu gefallen. Es bedeutet, dass er seine Rechte gemäß den Lehren des Islam erfüllen muss, ob die Menschen mit ihm zufrieden sind oder nicht. Ob er zufrieden ist oder nicht, ist irrelevant. Wer nach dem Wohlwollen der Menschen handelt, wird in dieser Welt niemals Frieden und Glück finden und auch niemals das Lob der Menschen erhalten. Wenn man dagegen handelt, um Allah, dem Erhabenen, zu gefallen, führt das zu Frieden und Glück in beiden Welten. Kapitel 13 Arad, Vers 28. Zweifellos finden die Herzen Frieden durch die Erinnerung an Allah. Geselligkeit 101. Mir ist ein Gedanke gekommen, den ich mitteilen möchte. Im 9. Jahr nach der Auswanderung des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, nach Medina, besuchte eine Delegation des nicht-muslimischen Stammes der Thaqif den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, um den Islam anzunehmen. Washi, der Mann, der Hamza bin Abdul Muttalib, Allahs Wohlgefallen auf ihm, in der Schlacht von Uhud getötet hatte, schloss sich dieser Delegation an, um seine Sicherheit zu gewährleisten und durch den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, den Islam anzunehmen. Als er Medina erreichte, fragte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, was er Hamza, Allahs Wohlgefallen auf ihm, angetan habe, und nahm sein Glaubensbekenntnis an, fragte ihn jedoch, ob er unnötige Begegnungen mit ihm in Zukunft vermeiden könne, da der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, bei diesem Anblick an die Tötung und Verstümmelung seines Onkels Hamza, Allahs Wohlgefallen auf ihm, erinnerte. Dies wurde in einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 4072, erörtert. Obwohl Washi seine Sünden vergeben wurden, da er den Islam angenommen hatte, bat ihn der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, unnötige Treffen mit ihm zu vermeiden. Dies zeigt zunächst einmal die menschliche Natur des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Er empfand dieselben Gefühle wie jeder andere Mensch, wie Wut und Trauer. Darüber hinaus war diese Bitte eine große Erleichterung für die muslimische Gemeinschaft, da sie den Muslimen die Dinge erleichterte. Wenn der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, sich so verhalten hätte, als hätte Washi nichts getan, dann hätte dies alle Muslime gezwungen, sich so zu verhalten, da es Pflicht ist, den Weg des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu übernehmen. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 31. Sprich, wenn ihr Allah liebt, dann folgt mir, dann wird Allah euch lieben und euch eure Sünden vergeben. Die überwiegende Mehrheit der Muslime wäre nicht in der Lage, auf diese Weise mit anderen umzugehen. Daher machte ihnen die Bitte des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, die Dinge leichter. Dies korrigiert die falsche Vorstellung von Vergeben und Vergessen. Dieser Vorfall beweist, dass Menschen keine Computer sind, die Erinnerungen aus ihrem Gedächtnis löschen können. Von den Menschen wird nicht erwartet, dass sie die Taten anderer vergessen, sondern sie werden stattdessen ermutigt, anderen um Allahs, des Erhabenen Willen, zu vergeben und weiterhin die Rechte anderer zu erfüllen. Kapitel 24 An-Nur, Vers 22. Und sie sollen vergeben und nachsehen. Möchtest du nicht, dass Allah dir vergibt? Aus diesem Grund hat der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 6133, darauf hingewiesen, dass ein Gläubiger nicht zweimal aus demselben Loch gestochen wird. Das bedeutet, dass ein Muslim anderen vergeben und ihre Rechte wahrnehmen sollte, aber er sollte anderen nicht blind vertrauen, insbesondere wenn sie ihm in der Vergangenheit Unrecht getan haben.
Das Ignorieren der vergangenen Handlungen anderer kann sie durchaus ermutigen, sich in Zukunft genauso zu verhalten. Daher müssen Muslime aus diesem Vorfall lernen und lernen, anderen zu vergeben und danach zu streben, ihre Rechte wahrzunehmen, aber es wird nicht von ihnen erwartet, die Handlungen anderer zu vergessen oder ihnen blind zu vertrauen. Geselligkeit 102. Mir ist ein Gedanke gekommen, den ich gerne mit Ihnen teilen möchte. Vor dem Islam galten die Frauen als etwas, das von anderen geerbt wurde. Der Islam hat diese ungerechte Praxis abgeschafft und ihnen Rechte gegeben, die jeder anderen Gesellschaft übertrafen. Generell war es vor dem Islam im Zeitalter der Unwissenheit üblich, Frauen mit Haushaltsgegenständen gleichzusetzen. Sie wurden wie Vieh gekauft und verkauft. Eine Frau hatte keine Rechte in Bezug auf die Ehe. Sie hatte keinen Anspruch auf einen Anteil am Erbe ihrer Verwandten, sondern wurde wie andere Haushaltsgegenstände als Teil des Erbes behandelt. Sie wurde als etwas angesehen, das Männern gehörte, während sie nichts besitzen durfte. Und sie konnte nur nach den Wünschen eines Mannes ausgeben. Der Mann hingegen konnte jeden Reichtum, der ihr zustehen sollte, wie etwa Lohn, nach seinen Wünschen ausgeben. Sie hatte nicht einmal das Recht, diese Methode in Frage zu stellen. Einige Gruppen in Europa betrachteten Frauen sogar als keine Menschen und setzten sie mit Tieren gleich. Frauen hatten in der Religion keinen Platz. Sie galten als unwürdig für die Anbetung. Einige erklärten sogar, Frauen hätten keine Seele. Es galt als völlig normal, dass ein Vater sein Neugeborenes oder seine kleine Tochter tötete, da sie als Schande für die Familie angesehen wurden. Einige glaubten sogar, dass derjenige, der eine Frau tötete, nicht strafrechtlich verfolgt würde. Manche Bräuche führten sogar dazu, dass die Frau eines verstorbenen Mannes getötet wurde, da sie nicht für fähig genug erachtet wurde, ohne ihn zu leben. Manche erklärten sogar, dass der Zweck der Frau nur darin bestehe, dem Mann zu dienen. Doch Allah, der Erhabene, lehrte den Menschen durch den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, alle Menschen zu respektieren, machte Gerechtigkeit und Gleichheit zum Gesetz und machte die Männer dafür verantwortlich, die Rechte der Frauen parallel zu ihren eigenen Rechten ihnen gegenüber zu erfüllen. Frauen wurden frei und unabhängig gemacht. Sie wurden Eigentümerin ihres eigenen Lebens und Eigentums, genau wie Männer. Kein Mann kann eine Frau zwingen, jemanden zu heiraten. Wenn sie ohne ihre Zustimmung dazu gezwungen wird, ist es ihre Entscheidung, die Ehe fortzusetzen oder sie zu annullieren. Kein Mann hat das Recht, ohne ihre Zustimmung und Genehmigung etwas von dem auszugeben, was ihr gehört. Nach dem Tod ihres Mannes oder nach einer Scheidung wird sie unabhängig und kann von niemandem zu irgendetwas gezwungen werden. Sie erhält wie die Männer einen Anteil am Erbe, gemäß den ihr von Allah, dem Erhabenen, übertragenen Pflichten. Für Frauen auszugeben und sie gut zu behandeln, wurde von Allah, dem Erhabenen, zu einem Akt der Anbetung erklärt. All diese Rechte und mehr wurden den Frauen von niemand anderem als Allah, dem Erhabenen, gewährt. Es ist seltsam, wie diejenigen, die sich heute für die Rechte der Frau einsetzen, den Islam kritisieren, obwohl dieser den Frauen schon Jahrhunderte zuvor Rechte gewährte. Geselligkeit 103. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. Ich dachte darüber nach, wie das menschliche Herz so geschaffen wurde, dass es etwas in sich haben muss, es kann nie leer sein. Das heißt, es muss an etwas hängen und etwas lieben. Das ist ziemlich offensichtlich, wenn man einen Moment über diesen Punkt nachdenkt. Manche Menschen lieben andere Menschen, manche lieben Tiere, manche ihre Karriere und andere lieben andere Dinge. Aber egal wie sehr ein Mensch etwas liebt, irgendwann wird der Tag kommen, an dem er sich verabschieden muss. Ob dies nun freiwillig geschieht, zum Beispiel, wenn eine Person ihre Karriere aufgibt, oder gewaltsam, zum Beispiel durch den Tod, der einen von seinem Geliebten trennt. Das ist der Grund, warum manche, die sich zu Lebzeiten von dem trennten, was sie liebten, wie zum Beispiel ein Sportler, der seinen Sport aufgab, verbittert wurden, weil ihr Herz und ihr Verstand weiterhin an ihrer geliebten Sache hingen, ihr Körper aber nicht mehr mithalten konnte. Sie werden verbittert, wenn ihr Moment im Rampenlicht vorüber ist und sie gezwungen sind, sich von ihrer Liebe zu verabschieden. Dies ist ein universelles Prinzip, das für alle gilt,
unabhängig von Glauben oder sozialem Status. Doch die einzige Liebe, die mit der Zeit und im Tod stärker wird, ist die aufrichtige Liebe zu Allah, dem Erhabenen. Für denjenigen, der diese Liebe besitzt, gibt es keinen Abschied, sondern nur die Vorfreude auf das vorbestimmte Treffen, die sich mit Worten nicht beschreiben lässt. Diese Liebe wird mit der Zeit stärker, während alle anderen Bindungen schwächer werden und schließlich zerbrechen. Daher sollte ein Muslim seine Pflichten und Verantwortungen gegenüber der Schöpfung erfüllen, aber Allah, den Erhabenen, nur durch aufrichtigen Gehorsam ihm gegenüber wirklich lieben, was die Befolgung seiner Gebote, das Unterlassen seiner Verbote und das geduldige Ertragen des Schicksals einschließt. Wer dies erreicht, wird niemals Abschied nehmen müssen. Kapitel 89 Al-Fajr, Verse 27-28. Den Rechtschaffenen wird gesagt: O beruhigte Seele, kehre zufrieden und wohlgefällig zu deinem Herrn zurück. Geselligkeit 104. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. Muslime behaupten oft, dass sie, da sie mit ihren weltlichen Aktivitäten sehr beschäftigt sind, es schwierig finden, freiwillig rechtschaffene Taten zu vollbringen. Insbesondere solche, die mit Menschen zu tun haben, wie zum Beispiel jemanden körperlich zu unterstützen. Obwohl Muslime danach streben sollten, so viele freiwillige rechtschaffene Taten wie möglich zu vollbringen, da ihnen dies in beiden Welten zugutekommt, während ihre weltlichen Aktivitäten ihnen nur in dieser Welt zugutekommen, sollten diese Muslime zumindest eine neutrale Einstellung gegenüber anderen annehmen. Das bedeutet, dass ein Muslim, wenn er anderen nicht helfen kann, sie nicht an ihren rechtmäßigen und guten Taten hindern sollte. Wenn er andere nicht glücklich machen kann, sollte er sie nicht traurig machen. Wenn er andere nicht zum Lachen bringen kann, sollte er sie nicht zum Weinen bringen. Dies kann auf unzählige Szenarien angewendet werden. Das ist wichtig zu verstehen, da viele Muslime anderen Gutes tun, zum Beispiel ihnen emotionalen Beistand leisten, aber gleichzeitig ihre guten Taten zunichte machen, indem sie sich negativ gegenüber Menschen verhalten. Es ist wichtig zu beachten, dass ein Muslim, wenn er anderen gegenüber übermäßig negativ ist, am Tag des jüngsten Gerichts in die Hölle geschleudert werden kann. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 6579 zu finden ist. Eine neutrale Einstellung zu haben, ist tatsächlich eine gute Tat, wenn sie zum Wohlgefallen Allahs des Erhabenen getan wird. Dies wird in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 250 empfohlen. Abschließend lässt sich sagen, dass es am besten ist, andere positiv zu behandeln, was laut einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2515 ein Zeichen eines wahren Gläubigen ist. Aber wenn sie dazu nicht in der Lage sind, sollten sie andere zumindest neutral behandeln. Denn andere negativ zu behandeln, kann durchaus zur eigenen Zerstörung führen.